Haha, neues Video. Wie ihr vielleicht merkt, habe ich in den letzten drei Videos eigentlich immer das gleiche T-Shirt an, weil ich das nämlich alles am gleichen Tag auf. Meine Mutter hat geschrieben, dass ich mal über den Lulu soll reden. Und jetzt, wer ist der Lulu? Fragt ihr euch sicher. Der Lulu ist der Boy hier. Ja. Das ist der Lulu. Und den habe ich bei meiner Geburt bekommen. Der ist in dem Fall gleich 18 Jahre alt. Was man zu dem kann sagen ist, dass der hier noch so eins dran hat. Das habe ich bekommen, als ich mir mit 6 den Arm gebrochen habe. Und zu seinem allgemeinen Look, dem ist halt mit der Zeit ist halt alles, der ganze Stoff runtergerutscht. Das heisst, alles ist im Viertel. Genau, und wieso das so ein komisches Fell hat, ich habe das Gefühl gehabt, ich kann den frisieren. Und zwar mit einem Nagelklipser. Er hat wirklich den ganzen Körper vom Lulu misshandelt mit dem Nagelklipser. Und wenn ich es runter tue, der ist eine absolute Hell Creature. Jetzt müsst ihr schauen. Und der Lulu hängt eben seit Ewigkeiten hier. Du riechst gut. Mashallah. Blablabla. Du riechst gut. Merci, nach Sonnencreme. Nach Öl. Ey, du dir dann sowas von frittieren. Du bist mein Schnitzel und du bist Pommes. Wo gehen wir her? Zu einem Wasserfall? So wieder. Ja. Das ist nicht schlecht. Das ist Italien, das ist Ja, dort hinten der Berg. Kurve, wow! Wandern! Ganz so gut. Weißt du, du hast die Möglichkeit, etwas in die Welt rauszulassen. So. Ja. Gut, lass ich drin. Hä? Hallo! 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 Frau ist runtergefallen. Ja. Das heisst, ich kann hier ganz normal runterlaufen. Für die Familie. Für die Mami! Für die Mami und für den Papi. Ayen, was machst du? Geht doch, Digga! Oh mein Gott, Wasser! Es ist schon wild da! Hilfe. Du bewegst dich immer. Sorry. Du musst weg. Da kommen sie! Hi! Endlich im Ziel. Here we go again. Und weißt du, was ich dort runter mache? Und Blümli. Ich mach nicht mehr, ich will nicht runter. Wir gehen jetzt schauen. Ja. Ich finde es lustig, dass die Mäuschen vor Spinnen Angst haben. Aber ich glaube, es hat ihnen noch nicht geschaltet, dass es im Tessin auch sogenannte Schlangen gibt. Ich habe mal noch nichts gesagt, sonst spricht Panik aus. Alter! Meine Frauen sind so grusig, Mann. Jetzt gehen wir wieder zurück, weil wir haben nichts gefunden. Schauen, gell? Zu deiner für mich. Wenn das Mädchen schüttelt ein Haar. Wie gefällt dir das Laufen hier? Ich meine, fast. Ist das wirklich was? Ja. Ich schwöre. Das ist ein mächtiges Tier. Das ist ein Riesenbänkchen. Wir gehen essen. Wir müssen schon essen. Hunger! Ich habe Hunger, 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 Hunger. Tschö. Hallo Schan. Hallo. Hallo, Kameramann. So, fein gegessen. Jetzt gehen Ich muss wir hier laufen, heim, dann kannst du Fahrzeug nur das holen. Dann gehen wir das Boot mieten und dann gehen wir blödeln. Oh ja, also wenn alles klappt. Oh, ich muss beim Camping auch anfangen, mal richtig hart pissen. Sonst, möchtest du sonst noch etwas sagen? Ich schiffe überall auf die WC-Brillen. Die Ladung lenkt, glaubt mir für jede eins. Ah ja, ich habe noch etwas zum Erzählen. Ich und der Michi sind gestern aus Versehen aufs Frauen-WC. Gell, Michi? Wir sind gestern aus Versehen aufs Frauen-WC. Psst. We want to rent a boat. Das hat schon einen edlen Tropfen. Dominik hat das Gefühl gehabt, ah, Bier. Das ist Bier alles. Ich verstehe es nicht. Verstecken, dass es nicht auffällt. Wasser zeigen wir. Und so etwas. Gell, Einkauf ist glückt. Sehen wir? Der Einkauf ist glückt. Moin. Da ist noch. Ah, wurde der Checker. Voll sympathisch. Ich habe Auto gewechselt. Hallo! Ich habe einen Platz, was sagst du dazu? Und dort vorne sind die anderen Hosen. Oh. Oh. Und bis die Sonne aufgeht, bin ich gone. Baby, du weißt selber, diese Nacht ist noch lang. Aber bis die Sonne aufgeht, bin ich gone. Bin ich gone. Und wenn die Sonne aufgeht, bin ich gone. Ist es okay, wir haben zu viel getan. Und wenn die Sonne aufgeht, bin ich gone. Bin ich gone. Bin ich gone. Hey! Wir sind gerade am See. Ich will reinjumpen. Ich glaube, das ist im Fall getroffen. Geil! Es ist warm, ich habe reingepisst. Jump in! Hey. We're completely fucked! Vor allem mit einer Hand schwimmen ist im Fall hure schwierig. Meine Unterhose weg. Nein, schon. Nein, jetzt ja. Aha, da muss ich sagen. Scheiße, Mann. Das ist nicht. Wir sind eben, glaub ich, schon fast auf italienischer Seite, darum ist es ein bisschen kritisch, weil nicht alles entsprechend Abo haben fürs Handy. Es wird hure teuer, fast überall. Was meinst du so, Jael? Ich finde es verdammt chillig. Es ist schon geil. Hallo! Ich habe Hunger! Ja, voll. Aber mit Ehre. Wir sind hier in Italien, Nein. Griechenland. Ja. Das war ein bisschen schräg, Erik. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Stipplation for Hier spricht der Bierkapitän. Hunger! Hunger, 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 Töter. Ich will Hunger. Komm, Also, so. ich bin jetzt schon leicht besoffen. Ich weiß nicht wieso, aber ich habe nicht getrunken. Erik, es ist asozial, dass du einfach weglaufst. Kommt wieder zurück, bitte. Wir vermissen euch. Tschüss. Meine Schwester, was anst, die andere, die nicht besoffen ist. Und was auch anst ist. Alle sind abgehauen, weil der Erik anscheinend einen Unfall hatte bei der Rezeption ist am 12:30 oder was? Ja, 12:30, Punkt. Und wir chillen jetzt hier, weil alle anderen auch noch abgehauen sind, für denen zu helfen. Janine hat wieder ihren Mutterinstinkt eingesetzt. Hier. Gerne abonnieren und liken. Drei will da unten etwas. Für mehr hat es nicht gelangt. Drei, ja. Drei, ja. Was willst du sagen? Also, ich will... Das kommt nicht in das Video rein. Es hat alles kaputt gemacht. Nein. Jetzt ist schwarz. Jetzt hat sie abgeschaltet. Jetzt hat sie klar gefunden. Das Reihe ist noch hier. Wir wären für ins Bett. Ich gehe jetzt gut Reihe. Zähne putzt am Abend nicht. Das ist verdammt grusig. Ciao zusammen. Und in die Beiz! Nein! Ja, Tourigebiet. Let's go. Abgezogen werden. Let's go. Oh. Kann nicht parken, der Huhn. Nur meine Mayonnaise-Sauce machen. Oh. Tschüss. Was meinst du? Kann man verkaufen. Kann man verkaufen, aber es ist teuer. Was hast Also, das Ja. Lugani. du? Lugani Getta. Lugani Getta. Ja, ist mir scheißegal, was drauf steht. Hoi du, wie geht's? Guten Tag. Oh, man sieht mich wieder. Guten Tag. Darfst du schauen? Frauen sind nicht erlaubt auf unserem Ein Mann. Stein. Ui, ui. Bäh! Bäh! Es bloßt die Sprite-Flasche. Mein Gott. Scheiß Gümmeler. Bäh! Bäh! Bäh, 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 bäh. Ja, wenn so lange die Kamera an ist, sagt niemand etwas. Ja, wir machen jetzt noch ein Fazit, oder? Oder? Ja! Yeah. Oh, ist gut gewesen? Ja. Jawohl. Nein. Ja! Eine gute Sache und eine schlechte Sache. Ist gut. Also, ich habe gut gefunden, dass es uns nicht verregnet hat. Und ich habe es schlecht gefunden, dass Diane dabei war. Diane hier. Ich habe es gut gefunden, dass wir ohne Eltern waren. Und ich habe es schlecht gefunden, dass der Erik dabei war. Ja. Also das Wetter war wirklich super gewesen, das habe ich auch gut gefunden. Und ich habe leider Anblicke gesehen, die ich nicht vergessen Ah, also ich habe das Bötlifahren super gefunden und was nicht so gut ist gesehen. Keine Ahnung, kommt mir gerade nicht in den Sinn. Ich habe Freude gehabt, ich kann mit einem Bötli rumgurkeln. Mir hat es nicht gefallen, dass der Erik einfach so besoffen war an diesem Wochenende. Ich habe es schön gefunden, dass wir so viele Sachen unternehmen können. Aber ich habe es nicht gut gefunden. Ja. Genau. Ich habe es gut gefunden, dass wir mit zwei Leuten im Bett schlafen konnten. Und schlecht war, dass wir nicht die ganze Nacht anhören konnten. Das war ein bisschen belastend. Ich habe es wirklich gut gefunden, aber dort war es negativ, dass ich jetzt für mein ganzes Leben verstört bin. Erik, willst du etwas dazu noch sagen? Möchtest du es einfach einblenden? Grüße gehen raus an unsere coolen, super Nachbarn. Ja, vor allem die links. Ja. Ich will heim ins Bett. Und immer wenn die Sonne sich neigt, immer wenn du gegangen bist, Baby, kommt sie vorbei, ja. Der Grund, dass ich das Sonnenlicht meid, ist, sie kommt immer raus, wenn die Sonne sich neigt, ja.